Also so die gleiche Farb, okay. Ja, und Beton fehlt uns. Klar, kann ich nimmer weiterbauen, scheiße. Ich wollt eigentlich weiterbauen, aber nachdem uns Beton fehlt, war das auch für den Arsch. Mei. Wisst ihr was? Kommando Retour. Wenn wir jetzt mal, da ist zum Beispiel noch X01. Wo haben wir unser ganzes Gefresse highaut? Unten in der Burg ist auch noch was. Ja. Warte mal. Wir werden jetzt einfach einmal das komplette Commonwealth abreißen. Dann mal schauen, ob wir es verkaufen können. Ich wette, dafür bekommt man einen Haufen Kronkorken. Preston, du kannst Gedanken lesen. Junge, dir sag ich's, du bist Weltklasse. Ah. So. Nochmal zur Burg. Und dann nochmal nach Diamond City, werden wir wieder was verkaufen und erkaufen. Ach, unser Burg, is sie net schön? Nützlich, oder? Boah. Na, siehst, wenigstens der Cozy steht hinter uns. Ja, Gesundheit, Hund. Ah, das sind die Orangenen, die sind net so schön. Net den Milizhut. Smoking, den ghalten wir. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Natürlich passen wir auf uns net auf. So. Das bringt auch noch Geld. Ist das die? Also das ist die, die ist unnötig. Gut, dann werden wir mal ein bissel was verkaufen. Ich hab nämlich schon eine Idee, was wir alles brauchen, weißt? Fürs Bauen. Das sind die ganzen Mods. So, haben wir jetzt noch irgendwo Waffen, die wir zerstören können? Nö, aber Rüstungsteile. Was ist da noch alles herinnen? Haben wir da sonst noch irgendwas? Die Granaten halten wir uns und das lassen wir auch da. Okay, ab nach Diamond City. Haben wir auch schon lang nimmer. Markt, daher. Bürgermeister McDonough war immer gegen die Minutemen. Ich habe nie ganz verstanden, warum. Preston, die Frage kann ich dir beantworten. Hey, du gehörst zu den Minutemen, oder? Ich weiß wirklich zu schätzen, was ihr da macht. Oh, danke. Schön, das zu hören. Gute Arbeit. Weiter so. Hier, bitte, nimm das. Wenn du dir die Haare schneiden lassen willst, sprich mit John im Supersalon. Jedes kleine bisschen hilft. Wir werden dafür sorgen, dass das gut eingesetzt wird. So, dich brauch ich. Du schon wieder. Ja. Okay, ich hab einiges im Angebot. Da bist du schier. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Hier, aber sag bloß nicht Schrott dazu. Heilige Scheiße, ist das Schrott. Bäh. Schämen Sie sich, Madame. Wir werden da ein bissel was einkaufen für die Sachen. Kleber. Beton. Kupfer. Dünger. Mit was fangen wir denn an? Fangen wir mit dem Scheißdreck an. Hilft ja nix. Wir können von denen so viel herstellen. Bourbon, da mal weg. Buffout brauchen wir nicht, das da mal weg, das da mal weg. Jetzt geht's einmal rein nur ums Verkaufen. Ich hab so die Vermutung, ich hab jetzt grad extrem viel, wie heißt's? Lebensmittelpaste, weg mit dem Scheiß. Extrem viel Dings weggehaut. Erfahrungspunkte, aber das ist mir jetzt einmal wurscht. Wir werden noch so viel zusammenkriegen, dass wir uns grad mal auskennen. Aber das ist mir jetzt so wurscht. Ich will mir ein bissel was bauen später, weißt? Deswegen mach ich's ja. Boah. Danke. Ich hab Knarren. Oder willst du lieber was für den Nahkampf? Ja, das werden wir gleich sehen. Zeig mal, was du so hast. Nimm sie ruhig auch mal in die Hand. Später, wenn ich darf. Alu, Kupfer, Zahnräder, Schrauben brauchen wir auf alle Fälle. Dann geht's da gleich weiter. So. Zuckerbomben. Und dann machen wir gleich weiter bei den Mods. Wen haben wir als Nächstes zum Ausbeuten? Da ist nix respawned. Du bist der beste Baseballsammler, den ich seit langem kennengelernt habe. Danke nochmal, dass du mir diese Relikte beschafft hast. Und kaufst du heute ein Schlagholz? Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Alles Originale. Ja, ja, wissen wir schon. Interessiert mich jetzt derzeitig aber gleich null. Brauchen wir nicht, weg. Ich muss nur aufpassen, dass ich bei uns nix wegtue. Nö. Patriotenhalstuch. Also das kann sich halten. Da haben wir noch Power-Rüstung. Ah, ich hab eine Idee. Lasst euch nicht umlegen. Kauft bei Commonwealth Weaponry. In Sachen Schutz liegst du mit allem, was ich habe, richtig. Na bitte, dann her damit. Klar, ich schau mal, was du hast. Selbstschutz in Perfektion. Jawohl, in Perfektion. Boah. Schau dir das Arschloch an, wie er gleich aufgefahrt mit die Preise, ha? Ach Gott, der Mann macht mich fertig. Seelisch fertig. 28, na. Und da hätten wir noch eine T60-Rüstung. Es ist zum Schreien. Aber weißt was? Was haben wir denn da an Munition, was wir zum Beispiel nimmer brauchen? Ich weiß es nicht. 55 Raketen. Plasmakartuschen brauchen wir auch nicht. Ach so. Diamond City Surplus. Alles, was du brauchst. Ich brauch gar nix und nicht von dir. Ein Bier und meine Hausschuhe. Mehr will ich nach dem Dienst gar nicht. Ja. Ein Bier und seine Hausschuhe. Der ist bescheiden, das gefällt mir. Löst hier eure Rezepte ein. Bei mir gibt's hochwertige Chems. So. Wir müssen zurück in die Siedlung, es hilft nix. Gleich zurück nach Sanctuary. Ah, jetzt sind wir in die Burg. Ist auch wurscht. San ma am Weg in die Burg. Is a wurscht. Dann mache ma die Rüstung da fertig. Wart amal. Er is so putzig. Herrlich, jetzt dürft ma eigentlich genug haben im Vorrat. In letzter Zeit wächst hier alles ziemlich gut. Sehr schön. Weitermachen. Mehr will ich net hören. Was baust du da? Eine zweite Druckpresse basteln. Dann könntest, wenn du schon dabei bist. Hallo, ihr hört Radio Freedom, den Sender für das gesamte Commonwealth. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Hier ist Radio Freedom. Ich glaub, der is jetzt vollwertig, gell? Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Jo. Aber dass ma da keine weiteren Teile kriegen. Ja, irgendwo bestimmt, aber irgendwo liegen eh noch welche umetum, ich weiß net wo. Da hammer. Da könne ma die T60 eina tun, was da noch is. Schau her. Ich bin ein Trottel. Da könnt ma aber noch ein paar Waffen eina tun, die ma zum Beispiel net brauchen. Das is die geile Sau, die lassen ma dabei dabei. Wart amal, die ganzen Minen tun ma da eina. Und die ganzen Granaten, weil die benutzen ma eh so selten eigentlich. Nötigenfalls könne ma se verkaufen a. Und dann ma da die ganzen Wie viel wiegen ma denn noch? Wir sind wahrscheinlich nimmer so schwer. Na sicher. Wir sind so schwer, das ist unglaublich. Das hammer alles verkauft. Könne ma da an die an Waffen nix mehr weitermachen? Da zum Beispiel. Mächtiger Verschluss, gehärteter Automatikverschluss. Punkt oder Kreis? Mach ma Punkt. Mündungsbremse. Na. Hammer Cola? Na, hammer aa net. Kaffee. So. Da fehlt uns aa widder alles. Interessant. Da könnt mer jetzt aa e bissel was einatun. Den setzen mer widder auf. 14. Wart emol. Ich glaab, ich hab do jetzt was vergessen.